So meine Lieben, heute möchte ich mal ein Video posten, und zwar bei mir quietscht es hinten rechts und ich weiß auch nicht, an was das liegt, wahrscheinlich irgendwas an der Bremse. Ich baue mal jetzt das aus, das ist ein BMW F31, Baujahr 2016, X-Drive, und jetzt schauen wir mal, ob wir es lösen können. An der Rückseite sind zwei Imbusschrauben, die werden mit einem Achter gelöst. Einmal hier, da ist der Sattel damit befestigt und der untere ist hier dran. So, wenn ich die beiden gelöst habe, muss eigentlich der Sattel abgehen. Schauen wir mal, ob das wirklich dann weg ist, das Quietschen. So ist das montiert. Hier ist der Geber, wenn die Belege alle sind. Vom Belag her schauen die eigentlich noch gut aus, deshalb überprüfe ich einfach mal alles. Und so wird die Klammer gelöst, so nach hinten drücken. Der Geber ist hier nur gesteckt, einfach schön entfernen. So, jetzt mache ich alles mal mit Bremsreiniger sauber. Montiere dann wieder alles. Also ich habe jetzt die Bremsbeläge sauber gemacht. Und zwar habe ich habe jetzt die Bremsbeläge sauber gemacht mit dem Bremsreiniger. Auch hier die Spalten, wo das normalerweise sich hin und her bewegt, also die Fugen hier. Und habe einen Bremsreiniger verwendet, und jetzt verwende ich ein Keramikspray. Das dient dazu, damit es besser geschmiert wird. Okay, das passt schon. Ja, so, jetzt kurz noch zum Ergebnis. Das Quietschen ist weg. Also es hat geholfen, dass ich mit einer Stahlbürste und dem Bremsreiniger die Beläge sauber gemacht habe. Ich habe dann nochmal mit dem Keramikspray die Fugen, wo die Bremsbeläge sich bewegen, eingesprüht. Bitte darauf achten, dass ihr nichts auf die Belege oder auf die Scheiben sprüht, sonst habt ihr ein Problem mit der Bremse. Dieses Keramikspray ist dazu gedacht, die bewegenden Teile, die eben die Bremsbeläge bewegen, dass die da nicht verkleben. Okay, alles klar, bye bye.